Der Winter ist vergangen, ich seh des meines Schall. Ich seh die Blühne im Rang, es ist mein Herz der Freund. So fern in jenen Tage, da ist gar lustig sein, da singt Frau nach die Gale und manch fahrt Vögelein. Ich geh einmal zu hauen, nimm durch das grüne Gras, schenk meinem Wohl die Treue, die mir die liebste warst. Und mit das Zimmer kommen, mal an dem Fenster schlag, empfang den Mai mit Ruhme, der ist gar wohl getan. Adi, mein Allerliebster, adi, schönes Blümlein fein, adi, schön Rosenblume, es muss geschieden sein. Bis dass ich wiederkomme, bleibst du die Liebste Mai. Das Herz, die meinen Leib wird, gehört ja allzeit heim.